Gebäude ist auch schon wieder so kompliziert. Tokyo Station. Guck mal dir mal die riesen Enten an. Guck mir dir mal den riesen Fisch an. Hi. Übrigens sind das Schwäne, keine Enten. So. Aber das ist ein Riesenkolben. Das ist krass. Wow. Ein Glas. Willst du Glück? Das ist zu groß. Und da hinten versteckt sich der Tenno. Aber es scheint zu passen. Aber du kannst nicht da gerne. あ、ね、これからはますますね。 Wir fangen jetzt mit dem Akku und der Akku ist bald leer, aber in der Batterie. Ja, das ist aber erst gegen 9 oder so. Also, plötzlich untergeht. Der Kontrast, das ist schon krass, also wenn man jetzt hier schaut. Zwei schöne Blöcke. Sicher grosse Zimmer. Das geht ja auch noch. Hier hat man nachher gleich wieder alles so Mini-Zimmer. Küder. Sogar Aerosmith. Global Warming Tour. Ja, ich muss das kurz auf Kamera festhalten, das glaubt mir kein Schweizer, dass hier so viele Leute rumlaufen. Ich liebe meine Kamera, ich habe schon 4 Stunden verfilmt in Japan. ありがとうございます。楽天にご来店いただきまして、誠にありがとうございます。 Komm mal weg mit dem scheiß Schild. ご存知ですか？どなたでもご投票いただけます。皆さん、ぜひサンリオキャラクター大賞と検索してみてください。ご理解していただきますと、幸いさあ、ではキティちゃん、皆さんにコメントをお願いします。ということで、情報一切。 Mag schreien muss ich auch machen. Jetzt erwische ich ihn auch noch. Mon burger, ok, j'ai cherché ça. Voilà. Ja. Warte, ich mach mal einen Ton oder Was wir da hinsetzen? Tokyo Tower. Wie weit kann ein Ding zoomen? Heftig. 70-facher Zoom. Also ich weiss ja nicht, wieso ich das immer wieder daher komme und fressen. Ich verrecke ja aber fast die ganze Zeit. Das ist so scharf, aber es ist so geil. Das ist Japan-Style.